VERBORGENHEIT Laß, o Welt, o laß mich sein, Locket nicht mit Liebesgaben, Laßt dies Herz alleine haben, Seine Wonne, seine Pein. Was ich trauere, weiß ich nicht, Es ist unbekanntes Wehe, Immer da durch Tränen Sehe ich der Sonne Liebeslicht. Oft bin ich mir kaum bewußt, Und die helle Freude zücket Durch die Schwere, die mich drücket, Wonniglich in meiner Brust. Laß, o Welt, o laß mich sein, Locket nicht mit Liebesgaben, Laßt dies Herz alleine haben, Seine Wonne, seine Pein. VERBORGENHEIT Verborgen von der Welt sieht sich der Sprecher, Und so soll es auch sein. Laß, o Welt, o laß mich sein, Sein wohl im Sinne von Für mich sein, alleine sein, Locket nicht mit Liebesgaben. Liebesgaben hätte zur Zeit Mörikis vor allem die Bedeutung von mildtätigen Gaben, also Almosen. An dieser Stelle könnte es aber tatsächlich eine gewisse Doppeldeutigkeit haben, Also nicht nur Gaben aus Liebe, sondern auch gegebene Liebe, Denn er will ja die Einsamkeit. Laß dies Herz alleine haben, Seine Wonne, seine Pein. Schmerz und Lust will der Sprecher Ganz mit sich alleine erleben. Was ich traure, weiß ich nicht, Es ist unbekanntes Wehe. Ein typischer Fall von Melancholie, Schmerz und Traurigkeit Ohne ersichtlichen Grund. Immer dadurch tränen, Sehe ich der Sonne Liebeslicht. Eine paradoxe Empfindung, Die Sonne, die mit Liebem Licht erfreut, Wird durch einen beständigen Tränenschleier hindurch wahrgenommen. Oft bin ich mir kaum bewusst. Wenn wir die dritte Strophe Als ein exaktes Spiegelbild Der Vorangegangenen verstehen, Kann man diese Aussage Als ein Ich-kann-es-mir-nicht-Erklären deuten, Parallel zum Weiß-ich-nicht-in-der-vorangegangenen Strophe. Das erscheint mir Überzeugender als Bewusstlosigkeit in irgendeinem Sinne. Je mehr ich mich mit Mörike beschäftige, Sehe ich in solchen vernebelnden Formulierungen Schon etwas Gottfried Benn aufscheinen, Fast Verständlichkeit als eine eigene Form von lyrischer Magie. Und die helle Freude zückt durch die Schwere, Die mich drückete wonniglich in meiner Brust. Eine genau umgekehrte Empfindung Gegenüber dem durch Tränen wahrgenommenen Sonnenlicht. Jetzt ist es von innen, Von der Brust her, Eine Freude, Die eine bedrückende Schwere durchdringt, Und hell ist diese Freude Wie das Sonnenlicht. Lass, o Welt, o lass mich sein, Locket nicht mit Liebesgaben, Lass dies Herz alleine haben, Seine Wonne, Seine Pein. Diese gegenseitige Durchdringung von Schmerz und Lust, Von Trauer und Freude, Und das in der Einsamkeit scheint also Ein letztlich befriedigender Zustand zu sein. Ob grundsätzlich, Oder nur gerade jetzt, Weil dem Sprecher einfach danach ist, Spielt vielleicht gar nicht so eine große Rolle. Die Besonderheit dieses Moments Lässt sich möglicherweise gar nicht erklären, Sondern nur atmosphärisch empfinden. Und das macht wohl dieses Gedicht Für den Komponisten Hugo Wolf Zu einem solch dankbaren Objekt Für eine Vertonung. Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Für eine Art ZDF für funk, 2017 Vielen Dank.